Moin Leute, willkommen hier zu einem Bike-Check. Hold up. Ja, ich stelle euch heute mal mein Bike vor. Fangen wir mit dem Rahmen an. Das ist ein Dark 26 Player in matt schwarz und weiß 2015. Dann habe ich eine Marzocchi Dirt Jumper 1 2013 Gabel. Meine hintere Felge ist eine Mavic 721 und eine NS Rotary Narbe. Meine vordere Felge ist eine LX 30 Felge mit einer NS Rotary Narbe wieder. Dann habe ich einen Sattel, einen Sunline V1 Lenker und einen Curvated Passfeld Vorbau. Der Reifen ist ein Maxxis GTH, mein vorderer ein Continental X-King. Meine Kurbeln sind Darkmoor Hydro Cranks und meine Pedalen sind NC17 Sub-in-One Pedalen. Dann habe ich schon eine Spank Hafenkette und ein Salt Kettenblatt. Ja, meine Bremse ist eine Shimano Akera BR 395. Ja, ist eigentlich eine ziemlich billige Bremse, das ist glaube ich 25 € und ist eigentlich ganz gut. Ja, das war's dann auch schon mit dem Bike-Check. Jo, bis zum nächsten Mal. Jo Leute, das war's mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, lasst eine positive Bewertung da und schreibt mal einen Kommentar, was euch gefallen hat, was nicht, ob ihr irgendwelche Verbesserungsvorschläge habt. Ob jetzt an meinen Videos oder an meinem Fahrrad, ja, schreibt es einfach in die Kommentare. Da findet ihr jetzt noch andere Videos, falls ich das schaffe, die zu verlinken. Da könnt ihr einfach draufklicken, falls nicht. Und in der Videobeschreibung sind die auch noch verlinkt. Ja, das war's dann. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, Abend, Mittag, Morgen, keine Ahnung, was auch immer für eine Uhrzeit bei euch ist. Tschüss.